Hallo, in diesem Video möchten wir Ihnen zeigen, wie man die Zugriffsbeschränkungen für die App für einen Benutzer bzw. Mitarbeiter in der Cloud mit dem neuen Einrichtungsassistenten anpasst bzw. einstellt. Wir haben diesen Assistenten ab Version 3.11 in das Programm integriert, um Ihnen die allgemeine Cloud-Einrichtung zu erleichtern. Sie haben 3 verschiedene Möglichkeiten, die Zugriffsbeschränkungen für die App zu vergeben. In der ersten Variante können Sie die Zugriffsbeschränkung während der Einrichtung der Cloud mit dem Einrichten der Zugänge bestimmen. Wie das geht, sehen Sie in dem Video Einrichtung Camin Futura Cloud. Eine weitere Variante finden Sie in der Mitarbeiterverwaltung. Hierfür gehen Sie bitte über Dienste, Mitarbeiterverwaltung und auf den Reiter Cloud. Nun können Sie unter dem Punkt Zugriffsbeschränkungen aus den beiden vorhergesehenen Listen auswählen. Folgende Bereiche ausblenden bedeutet, der Mitarbeiter kann die ausgewählten Bereiche in seiner mobilen App nicht mehr sehen. Folgende Bereiche vor Änderung schützen bedeutet, der Mitarbeiter kann die ausgewählten Bereiche zwar sehen, aber nicht verändern. Um die verschiedenen Bereiche auszuwählen, klappen Sie unter dem Pfeil die Liste aus und können mit einem Häkchen anwählen, welche Bereiche Sie ausblenden bzw. vor Änderung schützen wollen. Mit einem OK hier unten rechts bestätigen Sie nun Ihre Eingabe. In der letzten Variante wechseln Sie bitte auf die Startseite der Cloud über das Cloud-Symbol hier oben in der schwarzen Leiste. Hier können Sie nun auf der linken Seite die jeweiligen Mitarbeiter auswählen. Über den Reiter Allgemein können Sie nun auch hier folgende Bereiche entweder ausblenden oder schreibgeschützt für die App darstellen. Zusätzlich haben Sie hier die Möglichkeit, über den Reiter Liegenschaften nur eine bestimmte Auswahl an Liegenschaften für den Mitarbeiter zur Verfügung zu stellen. Hierfür tragen Sie Ihre Auswahl einfach in das große weiße Feld hier in der Mitte ein. Ist das Textfeld leer, bedeutet das, dass der Mitarbeiter Zugriff auf alle Liegenschaften hat. Anschließend sollten Sie Ihre Cloud neu befüllen, damit all Ihre Änderungen in der Cloud hochgeladen werden. Vorher beachten Sie aber bitte, dass Ihre Geräte alle abgeglichen sind und der Hauptrechner auf dem aktuellsten Stand ist. Dann gehen Sie hier oben links auf Datei, Cloud neu befüllen, wenn Sie auch einen Zweitrechner neu befüllen möchten, Cloud neu befüllen reduzierten Umfang, wenn Sie nur die App befüllen möchten. In der App wiederum bzw. auf den App-Geräten gehen Sie im Nachhinein bitte auf die Einstellungen und Daten neu importieren. Wir hoffen Ihnen, die einzelnen Schritte des Einrichtungsassistenten nun näher gebracht zu haben. Sollten weitere Fragen bestehen, melden Sie sich gerne bei uns in der Hotline oder schauen Sie im FAQ-Bereich nach.